lese euch als erstes vor, mein erstes Gedicht, das ich geschrieben habe. Ich habe es noch nicht geschrieben, ich habe es nur gesagt und Vater hat es geschrieben. Ich konnte noch nicht schreiben. Leidenschaft einer Fünfjährigen. Ich wollte den Sonnenschein fangen, der in den Bäumen gehangen. Doch er hatte mich nur geneckt und huschte immer weg. Ich habe ihn gebeten, fair zu sein. Er ist doch so groß und ich so winzig, winzig klein. Ich konnte noch nicht lesen, ich musste es auswendig lernen. Mit 5 Jahren, ich war noch nicht in der Schule. Ich habe es Vater gesagt und er hat es geschrieben. Und das ist mir zufällig in die Hand gefallen, darum habe ich es euch gelesen. Wo ist das nächste? Laut gedacht, das Grollen des Donners verliert den Ton in unendlicher Weite. Der Atem des Windes bringt die Nachricht, dass die Welt noch lange nicht untergeht. Zu oft denkt der Mensch, er stirbt sofort und mit ihm die anderen und die Welt zugleich. Eine andere wird geboren mit verfremdetem Gesicht. Was wird das sein? Mensch, Tier, Pflanze oder was? Gar nichts. Aus Holz. Eine Puppe aus Holz steht hier ganz stolz. Sie sieht mich an, Augen zwinkern. Ein freier Blick, nett ist er, der kleine Mann. Ich blinzle zurück, mit dem Kopf nicken. So empfinde ich, will er mir sagen, ich verstehe dich. Auch du wärst gerne so stolz, doch du bist nicht aus demselben Holz. Lass uns warten, auf den Schultern der Hoffnung, lasst es sich gut schlafen, ohne Schlaflied oder mit. Da singt der Wind, eine himmlische Melodie. Wolken ziehen gemächlich an Wolken vorbei. Das macht müde und die Hoffnung schläft ein. Die Nacht flieht mit den Winden hinter dem Mond, die Hoffnung auch, und wir warten und warten. Vielleicht kommt sie doch bald wieder, die ausgeschlafene Hoffnung. Strömung. Auf dunkler Straße sind Spuren zu finden, die ein Teil des Lebens mit Ösen und Haken zwischen Bruchstücken der Zeit, die sich in Scherbenchaos
total verirrt hatten und die Ankunft des Zuges in der Hektik verpasst haben. Nun ist Warten angesagt. Warten und warten. Aber kein Zug kommt an dem Bahnhof Dunkelheit. Das wär's.